fear. Ugly faces, but get the sight. Closing the eyes, running legs. In the darkness, searching for a light. Frozen candles in the cold, cold storm. Falling into burning hearts, burning, burning hearts, burning, burning hearts, burning, burning hearts, burning, burning hearts. The door, the key's gone. Please, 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 don't tell me what I've done. In the mud, forever, forever blind. Hit me, hit me, hit me, hit me in the face. Shoot me.
Händen haben. Wir liefern ihnen ihr Kind nach Maß. Füllen sie nur ihre Wunschliste aus. Unsere Genmanipulationen sind die billigsten. Sie möchten einen Jungen? Kein Problem. Alle Haarfarben sind erhältlich. Gegen Aufpreis bekommen sie ihn mit blauen Augen. Wir beeinflussen, was wir können. Ihre Erbkrankheiten schalten wir aus. Zwillinge sind für uns kein Problem. Sollte das Kind irgendwelche Missbildungen aufweisen, bekommen sie ihr Geld zurück. Für ihr Plastikkind müssen sie hier unterschreiben.
Thank you.
Kultur zu erleben. Die Nachmittagssonne brennt auf meinen entblößten Rücken. Es ist wunderbar, die frische, reine Luft zu inhalieren. Am Waldesrand setze ich mich nieder. Eine kalte Brise weht mir den Duft des nassen Laubes direkt in die Nase. Langen, aber dennoch erholsamen Pause stehe ich auf, um mir weiter den Weg zu ebnen. Nun taumle ich, da unzählige Einflüsse voller Schönheit mir die Sinne verschlagen. Dies ist jedoch nur hilfreich, um Freiheit und ihre Reinheit zu genießen. Ich folge der Richtung, die mir die Bäume weisen. Ein unbeschreibliches Glücksgefühl bestätigt mich, den von mir eingeschlagenen Weg, jeglichen Einfluss missachtend, weiterzugehen. Nur der Nase, den Augen und den Zweigen folgend. Am Monatsende erreiche ich in der Abenddämmerung ein Moor. Der Mond, die Sterne, ja, der ganze Himmel, alle spiegeln sich. Und auch meine Statur ist unschwer zu erkennen. Die Lust wird Herrscher über mich, also knie ich mich nieder. Das Moor erscheint wie gleißendes Licht. Ich tauche meine Hand hinein. Rote Rauchschwaden steigen empor. Meine Handvoll nehme ich in den Mund. Und lass es auf der Zunge zergehen. Kribbeln durchdringt mich ein süßsäuerlicher Geschmack. Ich richte meinen Oberkörper wieder auf, drehe meinen Kopf und entdecke, dass ich von äußerst elegant anzuschauen und fern umgeben bin. Sie sind groß, glänzend schwarz in ihrer Farbe, haben lange, kräftige Beine und eine majestätische Mähne. Die Hufen sind abgelaufen und die Augen ausgestochen. Blut tropft aus ihrem Hals auf meine Haare. Kräftig schüttel ich meinen Kopf, um das Lebenselixier gut zu verteilen. So dann blicke ich wieder auf das Moor hinab. Es erwartet mich. Ja, es will mich. Nur mich. Meine Hände gleiten an die Knöpfe des von mir getragenen Hemdes. In völliger Ruhe öffne ich es, ziehe es aus, falte es ordentlich und lege es sauber auf den Boden. Ich reiße den Gürtel aus den Schnallen, um dann auch die Hose sorgfältig hinzulegen. Daraufhin entferne ich die restlichen mich bedeckenden Kleidungsstücke. Da mein Körper nun ganz nackt ist, schaue ich wieder auf das Moor. Es erstrahlt. Um mich herum fängt alles an zu tanzen. Auch der Himmel zelebriert ein Fest. Ich schreite mit einem Fuß in das Moor. Plötzlich verdunkelt sich alles um mich herum. Totenstille umgibt mich. Nein, das ist es nicht, was von mir erwartet wird. Also führe ich den Fuß wieder heraus. Die fantastische Zauberei geht weiter, als sei sie nie unterbrochen worden. Jetzt weiß ich, was von mir erwartet wird. Ich drehe mich um und gehe in die Knie. Die Pferde stehen aufmunternd und erwartungsvoll im Schilf. Ich bewege meinen Körper immer tiefer und vollziehe die nötigen Bewegungen, bis ich mit dem Rücken flach auf dem Moor liege. Umgeben bin ich ab diesem Zeitpunkt nur noch von Musik und Licht.
schon hier. Der Mann wird schon wieder.